Jesus, ich vertraue. Jesus, ich vertraue auf dich. Jesus, ich vertraue. Jesus, ich vertraue. Jesus, ich vertraue auf dich. Jesus, ich vertraue. Jesus, ich vertraue. Jesus, ich vertraue auf dich. Ja, jetzt haben wir gebetet. Wir haben gesungen, Jesus, ich vertraue auf dich. Haben wir letzte Woche, diese ganze Woche, haben wir in diese Vertrauen gehabt? Immer, wenn wir nachdenken, wenn wir haben gesündigt, durch unsere Worte, Taten, durch unsere Gedanken oder Verlassenheit. Und in dieser Zeit haben wir Jesus, seine Anwesenheit nicht gespürt. Wir haben an ihn nicht vertraut. Obwohl wir haben gesungen. Wir wünschen schon ihm zum Vertrauen immer. Aber manchmal unsere Schwäche. Wir sind schwache Menschen. Wir können nicht seine Anwesenheit immer betrachten, immer spüren. Dann gehen wir in falsche Richtung. Unsere Gedanken, unsere Worte. Wie Heilige Paulus gesagt, wir sprechen nicht, wie wir wünschen. Wir wünschen schon, nur Gutes zu sagen, Gutes zu tun. Aber können wir nicht immer. Unsere Schwäche, unser Fleisch ist schwach. Die Zeit, die Momente, dass wir haben die Vertrauen verloren und gejammert, gemurmelt, geärgert oder absichtlich die Negativen der anderen kritisiert oder gedacht. Darüber immer meditiert die Schwäche von den anderen. Oder Jesus hat uns die ganze Woche hat er uns gegeben. Unsere Taten waren immer, wie Jesus von uns gewollt, manchmal nicht. Schief gegangen. Wie oft bitten wir die Verzeihung. Und halt, wir können nicht alleine das machen, wie er uns gesagt. Er ist mit uns, Immanuel. Und mit der Kraft des Heiligen Geistes können wir weitergehen. Wir bitten uns Verzeihung und wünschen wir ein reiniges Herz. Wir sind da gekommen, seinen Segen zu erhalten und bitten und ihn lobpreisen. Aber vorher müssen wir unser Herz reinigen. Wie in Kana, das 6 Vessels, wie sagt man? Die Krüge, die leere Krügel hat Wasser gefüllt und Jesus hat gesegnet und das zum Wein verwendet. So müssen wir unsere Herzen reinigen lassen
das Heiligen Geist zu uns erfüllen. Stehen wir auf und singen wir das Lied Nummer 106, Reinige mein Herz. Ganz schön, ja? Bitte, Gott. Mein Herz mag mich rein wie Gold in deinem Feuer reinigen. Mein Herz mag mich rein Gold, pures Gold, Feuer des Herrn. Danach verlangt mein Herz, mach mich rein, heilig, dir allein will ich dienen. Herr, mach mich rein, heilig, dir allein will ich dienen, mein Meister, und deinen Willen tun. Reinige mein Herz, nimm was mich trennt von dir und mach mich heilig. Reinige mein Herz, nimm was mich trennt von dir, tief in mir, Feuer des Herrn, danach verlangt mein Herz, mach mich rein, heilig, dir allein will ich dienen. Herr, mach mich rein, heilig, dir allein will ich dienen, mein Meister, und deinen Willen tun, und deinen Willen tun. Ja, mit diesen Wünschen, Herr, mach mich rein, bitten wir zum Gott. Haben wir schon, wenn wir haben diese Woche gebeichtet, durch die Gnade, wir haben das bekommen, die Gnade, rein zu sein. Dass auch Gott, Jesus hat uns diese Inspiration gegeben zum Beichten. Und zum Waschen. Wie Jesus zum Petrus gesagt, wenn ich dich nicht wasche, ich habe keinen Teil mit dir. Wenn Petrus hat gesagt, wenn Jesus zum Petrus gekommen zum Waschen seine Füße, er hat verhindert. Dann Jesus hat gesagt, wenn ich dich nicht wasche, dann habe ich keinen Teil mit dir. Wir sind da, wir haben jetzt durch die Beichte und jetzt diese Momente, wenn jemand nicht gebeichtet, haben wir Jesus seine Barmherzigkeit zu uns zum Gießen. Wir haben gebetet. In der Hoffnung, in seine Liebe. Wir loben und danken. Das ist die Gnade Gottes, dass wir da sind, hier. Und wenn jemand gebeichtet, das ist auch die Gnade Gottes. Wenn jemand von Herzen jetzt Jesus gesagt, Jesus, ich bin gesündigt, habe Erbarmen mit mir. Das ist seine Gnade, dass wir können unser Herz öffnen und sagen, dieser gleiche Moment, seine Gnade wird in uns gießen. Er wird, wenn gebeichtet unsere Sünde unter dem Meer, er wird werfen. Wir brauchen das nie mehr denken, nie mehr darüber achten, weil Jesus vergisst das. Wenn wir richtig gebeichtet, richtig Jesus das unsere Sünde gesagt und Barmherzigkeit zum Bitten gebetet, dann brauchen wir nicht darüber immer nachdenken und traurig sein. Wir müssen freuen, weil er hat uns befreit von der Sünde. Er ist jetzt da gekommen, er hat uns da eingeladen, hier zu sein,
zusammen und wir haben alle zusammen in Barmherzigkeit gebetet für seine Einladung. Nicht Monika oder Anna oder Eva, jemand hat wir da eingeladen, aber Jesus, sondern Jesus hat uns da eingeladen. Deswegen sind wir da. Ich habe heute ihn getroffen. Wie heißen Sie? Helmut. Helmut hat mir gesagt, dass Monika hat gesagt, da hier gibt es den Gebetskreis und die Messe. Ja, das ist das Feuer, das kann ich ehrlich sagen, dass letztes Mal unser Priester, das heißt Pater Paul, hat gesagt, wenn da Feuer ist, das können wir nicht halten. Das kommt heraus. Aber das ist die Gnade Gottes durch Menschen. Fließt einander. Das können wir nicht halten. Das strahlt. Okay, für seine Gnade, dass jeder Gott hat, jeder von uns hat in seinen Hand benutzt letzte Woche. Dafür danken wir. Und seine Barmherzigkeit an uns gegossen. Dafür danken wir mit lauter Stimme, mit voller Kraft, mit voller Herzen, loben und preisen. Halleluja. Wir danken dir, wir loben Praise Jesus, wir Jesus, danken thank you, Jesus. Jesus. Wir loben, Hallelujah. wir preisen. Hallelujah, Danke, hallelujah, Jesus. hallelujah, Danke hallelujah, für deine hallelujah, Einladung, dass ich da bin. Praise Jesus. Danke, dass du hast mein Leben geordnet. Danke, Jesus. Praise Wir Jesus. loben, wir Hallelujah. preisen Praise dich. Jesus. Du hast mich die Hallelujah, Gesundheit hallelujah, gegeben, hier zu hallelujah, sein. hallelujah. Ich danke dir. Danke, Du Jesus. hast mir Hallelujah. dein Leben Praise gegeben. Jesus. Ich danke dir, Praise Jesus. Wir Jesus. loben und Hallelujah. preisen dich. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Danke, Jesus. Jesus. Deine Hallelujah. Liebe. Hallelujah. Danke, Jesus. Danke, Du Jesus. hast uns gerufen. Danke, Jesus. Für uns Hallelujah. zu segnen, unsere Hallelujah. Familie zu segnen, Hallelujah. unsere ganze Praise Welt you, zu Jesus. segnen. Thank you, Danke Jesus. dir, Hallelujah. Danke für dein Praise you, Hand. Jesus. Halleluja, Thank you, Halleluja, Jesus. Hallelujah. Halleluja, Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Halleluja, Thank you, Jesus. Halleluja, Hallelujah. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Wir können singen, gibt's da, wir sind hier so, okay, loben wir Herrn. Amen. Welche Nummer ist das? Nein, das ist nicht, die andere. Loben Herrn 90. Das sind 92 und 90? 90, ja. Okay. Ja. Lobe den Herrn, Lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele lobe den Herrn. Stopp! Einmal, wenn wir das sind, wie der Mutter Gottes das in der Magnificat gesungen, lobe den Herrn von meiner Seele, mit Herzen, dass da eine Heilige hat gesagt, dass wenn wir singt, zweimal betet, das ist nicht nur ein Lied, das ist ein Gebet. Und wenn wir das singen, wir beten zweimal, ja? Singen wir. Lobe den Herrn, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele lobe den Herrn. Du sollst es niemals vergessen, was dir Gutes getan. Du sollst es niemals vergessen, was dir Gutes getan. Lobe den Herrn, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele lobe den Herrn. Denn vergibt dir all deine Sünden und heilt deine Gebrechen. Denn vergibt dir all deine Sünden und heilt deine Gebrechen. Lobe
seinem Erbarmen, denn erlöst dich von dem Verderben, krönt dich mit seinem Erbarmen. Lobe den Herrn, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn. So hoch der Himmel über der Erde, ist seine Gnade über dir. Über mich. So hoch der Himmel über der Erde, ist seine Gnade über dir. Lobe den Herrn, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn. Lobe den Herrn, ja, lobe den Herrn, ja, lobe den Herrn, meine Seele. Lobe den Herrn, ja, lobe den Herrn, ja, lobe den Herrn, meine Seele. Lobe den Herrn, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn. Singen wir noch einmal. Lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn. Du sollst es niemals, niemals vergessen, was dir Gutes getan. Du sollst es niemals, niemals vergessen, was dir Gutes getan. Lobe den Herrn, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn. Denn vergibt dir all deine Sünden und heilt all deine Gebrechen. Denn vergibt dir all deine Sünden und heilt all deine Gebrechen. Lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn. Denn erlöst dich von dem Verderben, krönt dich mit seinem Erbarmen. Denn erlöst dich von dem Verderben, krönt dich mit seinem Erbarmen. Lobe den Herrn, Seele, lobe den Herrn, Seele, lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn. So hoch der Himmel über der Erde, ist seine Gnade über dir. So hoch der Himmel über der Erde, ist seine Gnade über dir. Lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn. Ja, nehmen wir Platz. Wir nehmen Römerbrief, 10. Kapitel, Verse 8. Römerbrief, 10. Kapitel, Verse 8. Seite 1260. 1206.
Hat alle genommen? Nur ein Wort, eine Verse, das ist 8. Aber vorher, das ist über Wort Gottes, ja? Ja, alle haben Bibel zu Hause, wir jeden Tag lesen die Bibel. Und was ist das Wort Gottes für uns? Kann jeder etwas sagen? Was ist Wort Gottes für mich? Jeder, wenn die Jungen zum Jesus gekommen und hat gesagt, die andere sagte, dass du bist die Elia, du bist die Prophetin. Und Jesus hat zum Apostel gesagt, wer sagst du über mich? Was ist deine Meinung? Hat Jesus gefragt. So, wir sollen sagen, in unserem Leben, wie ist Wort Gottes für mich? Was bekomme ich von dem Wort Gottes? Jeder hat verschiedene, wir haben viele bekommen von dem Wort Gottes. Mindestens eine sagt jeder. Was bekomme ich von Wort Gottes? Für mich, was ist Wort Gottes? Ist egal, was du sagst, das sagt von dem Herzen. Nicht von der Verstand, sondern von der Herzen, was der Heilige Geist spürt, das sagt. Nur ein Wort ist genug. Was bekomme ich von Wort Gottes? In unserem ganzen Leben, niemand sind Anfänger hier. Alle wissen schon lange in unserem Leben Jesus, nicht durch die Taufe, sondern wir haben alle Jesus erfahren. In unserem Leben, in verschiedenen Erfahrungen. Wir sind Jesus nachzugekommen. Deswegen sind wir da. Vor wir Jesus richtig kennengelernt, vor dass wir seine Liebe nicht gekostet. Damals können wir nicht so kommen und zusammentreffen in seinen Namen. Aber jeder von uns, nicht durch die Taufe, sondern persönlich, Jesus hat jeder gerufen und seine Liebe an uns gegossen. Jeder hat tausende Sachen zum Erzählen. Stimmt das? Ja. In unserem Leben, wie oft die Wort Gottes hat uns geholfen und wie Wort Gottes uns geführt. Alles. Ja, okay? Jeder sagt. Was sagst du laut sagen? Freude und Bestätigung. Eine. Jeder sagt mindestens ein Wort. Was? Dialog. Wie bitte? Dialog of God. Ein Gespräch mit Gott. Ja, okay. Was hast du gesagt? Wahrheit. Kann die Wahrheit, wir können, wenn wir zweifeln, was ist die Wahrheit, kann man schon durch Wort Gottes bekommen. Okay? Heilung. Liebe. Ja, die Liebe Gottes können wir schon durch die Wort Gottes bekommen. Okay, andere? Franco? Kraft. Ja, okay. Leben für mich, das Leben, bekomme ich das Leben, wenn ich ganz nah zum Wort Gottes richtig liest, betet. Orientierung. Was hast du? Hoffnung, sicher. Trost. Stanley. Geist, ja. Zuversicht, Franz. Hoffnung. Ja, wir haben tausende Sachen weil wenn wir brauchen solche Situationen, wenn wir haben die Glaube an Gott, wir gehen zum Bibel, wir lesen, wir finden Ruhe in Jesus, bleiben wir seine Liebe, ja? Lesen wir diese Wort Gottes jetzt.
Nummer 8. Was also sagte sie, alle zusammen, das Wort ist dir nahe, es ist in deinem Mund und in deinem Herzen. Gemeint ist das Wort des Glaubens, das wir verkündigen. Dreimal lesen. Noch einmal, zweimal noch lesen. Was also sagte sie? Das Wort ist dir nahe. Es ist in deinem Mund und in deinem Herzen. Gemeint ist das Wort des Glaubens, das wir verkündigen. Noch einmal. Was also sagt sie? Das Wort ist dir nahe. Es ist in deinem Mund und deinem Herzen. Gemeint ist das Wort des Glaubens, das wir verkündigen. Auch in Deuteronomium, wir nehmen, das ist das Gleiche, aber Deuteronomium nehmen wir 30, Kapitel 30, 14. 30, 14. Das ist dieselbe, eine Bestätigung. Seite 214. 214. Hat alle bekommen? Ja, lesen wir zusammen. Nein, das Wort ist ganz nah bei dir. Es ist in deinem Mund und in deinem Herzen. Du kannst es halten. Zweimal noch. Nein, das Wort ist ganz nah bei dir. Es ist in deinem Mund und in deinem Herzen. Du kannst es halten. Nein, das Wort ist ganz nah bei dir. Es ist in deinem Mund und in deinem Herzen. Du kannst es halten. Wir lesen jeden Tag die Bibel und es steht, die ganze Bibel ist nicht über Gott, sondern die Bibel ist von Gott. Das ist von Gott. Jeder Satz ist von Gott. Nicht über Gott, sondern von Gott. Und ich hoffe, dass wir, jeder von uns, Jesus seine Liebe in unserer letzten Lebenszeit vielmal in verschiedenen Situationen erfahren. Gott hat uns durch Wort Gottes geführt. Stimmt es? Durch Wort Gottes hat unser Leben geführt. Und jeder hat viele Erfahrungen zum Sagen. Wie Gott hat es in mein Problem aufgelöst. Wie er hat mich geführt. Wir können das mitteilen, jeder. Nicht alle haben wir keine Zeit, wir haben wenige Zeit, aber können wir ein Wort Gottes sagen, welches Wort hat mich geholfen oder Kraft gegeben oder welches Wort habe ich gehalten. Die Erfahrung, jeder nachdenkt mit dem Heiligen Geist. Der Heilige Geist sicher, vielleicht eine Heilung, vielleicht eine Entscheidung zum Treffen. Verschiedene Wege. Wort Gottes hat uns geholfen. Wie war das in unserem Leben? Nachdenken und das da hier öffentlich sagen. Das, was in unserem Herz durch Mund, das, wenn wir das sagen, wir verherrlichen Gott, unser Gott. Und er wird für uns auch verherrlichen in seinem Vater. Eine Erfahrung. Kannst du aufstehen und sagen das? Die hat er der Heiligen geschenkt. Mehrere schon.
Kann eine Heilung, das ganz kurz kannst du das sagen? Mein Knie hätte müssen operiert, dann hätte ein neues Knie gebraucht. Ja? Und dann habe ich das Gefühl gehabt, es hat sich ergeben, dass ein Gebetskreis von mir nach Montenegro gefahren ist. Und beim Heiligen Vasilij habe ich ich bin gesund nach Hause gekommen und musste nicht mehr operiert werden. Also es hätte müssen ein neues Knie kommen. So schlecht war es. Und ich habe wirklich mit der Einstellung, Herr, ich danke dir, dass du mir Heilung schenkst, dass du mir... Und es war so. Ja. Okay, preise den Herrn. Hast du etwas ganz Besonderes, ein Wort Gottes dafür gebetet, oder? Ich habe gebeten, ich danke dir, dass du mir Heilung schenkst. Ich habe so fest daran geglaubt. Okay. Dass Okay, bittet und dann wird erhalten. Ja, in seinem Namen, wenn wir bittet, das erhalten wir. Das ist eine Versprechung. Mit der Glaube, wenn wir bittet, dann können wir das erhalten. Mit Glaube. Okay, jemand andere? Das Wort Gottes, ich bin der Herr, dein Arzt. Ich bin der Herr, dein Arzt. Okay, die Erfahrung kann auch sagen, was du hast bekommen. Heilungen. Ja, Heilungen. Ja. Das Gebet wirkt Wunder. Das kann ich nur sagen. Das Gebet wirkt Wunder. Ja. Ich möchte was sagen. Bitte. Kannst du aufstehen und sagen, dass alle hören können? Also ich habe ein Wort gehört. Hass kommt nicht von Jesus Christus. Und es wurde mir gezeigt, ein leidender Gott, also leidender Jesus, dem Blut ist runtergetropft. Und ich habe gehört, wie jemand gesagt hat, dass Hass kommt nicht von Jesus. Okay. Das habe ich ganz gut verstanden. Und davor hatte ich einen Streit mit jemandem. Und wir haben uns gegenseitig gehasst, also nicht gehasst, sondern gestritten. Und dann hatte ich ja diese Vision. Dann habe ich verstanden, das kommt nicht von Jesus Christus, was wir da machen. Und das hat mich geheilt. Ja. Gott ist nur Liebe. Gott ist Liebe. Da hat keinen Platz für die anderen. Das gehört wie Hass. Ja. Ich möchte nicht auf meine, habe ich schon viele Erfahrungen. Ich wollte eine Erfahrung, dass sie hat schon geschlafen, aber das mag es für sie. Ich werde das sagen. Ja, kann sie auch schon, vielleicht wenn ich sage. Wenn sie Angst hat, zum Beispiel gestern hat donnert, ja, in der Nacht, hat jemand gehört? Mitternacht. Ja, Mitternacht. in der Mitternacht hat donnert und geblitzt. Aber wir haben sie auch so gelernt, aber sie hat das praktiziert. Sie war während des Schlafs, sie war wach, Rengo war auch dabei, hat gesehen donnert, sie hat Angst gehabt vorher und auch geblitzt. Was hat sie gesagt? Ist Mary? Stand up and say. Ja, jetzt will sie nicht singen. Sie sagt das auf Englisch, dass Jesus hat gesagt, do not be afraid, I am with you. Hab keine Angst, ich bin mit dir. Und wenn das kommt, und dann, sie sagte, sie war von der Schlaf, sie wach und sie hat gesagt, Donat, Jesus ist mit mir. Hab keine Angst, ich bin mit dir. Jesus ist mit mir, habe ich keine Angst. Ein kleines Beispiel. So viele Sachen. Wir machen regelmäßig jeden Tag eine, wie sagt man, Übungen, sagt man? Ja. Physikalische Übungen. Und eine Übung hat sie ein bisschen schwer mit 30. Wir zählen 1, 2, 3 bis 30. Und eine Plankübung, das mag sie. Und hat sie, manchmal kann sie nicht. Aber das habe ich nicht gesagt um diese Zeit besonders. Aber sie hatte daran erinnert. Und vor das macht, sie sagt jetzt, I can do all things through Christ which strengtheneth me.
Ich kann durch Jesus alles machen mit seiner Kraft. Wie ist das richtig? Ja, alle verstanden schon. Sie sagt das 3 Mal und dann macht sie das. Und das gewinnt. Aber ich sage die Beispiel von Liz Mary jetzt, ja. Wir haben viele. Wenn Liz Mary kann das bewirken lassen, wir können jede. Das Wort Gottes hat Kraft. Und wie jetzt gesagt, das ist in unserem Herz, in unserem Mund. Und wir können das halten. Wir können das bewirken. Benutzen das Wort Gottes. Nicht nur lesen, sondern die Situation. Wir haben schon, Stanley hat immer Wort Gottes viele gesagt. Aber nehmen wir einige in unserem Leben das bewirken. Dafür immer wiederholen das Wort Gottes. Bekommen wir Kraft, bekommen wir Heilung, bekommen wir Freude, viele, alle die Früchte des Heiligen Geistes, aber mit Wort Gottes immer halten und beten. Was hat Stanley? Stanley hat Hand aufgehoben. Das weg. Dein Arzt. Herr, dein Arzt. Sondern dein Wort. Fülle haben. Danke, Jesus. Danke, Jesus. Ja. Ja, Danke, stehen wir Jesus. auf. Halleluja. Und,
Ehre. Halleluja, Viele Halleluja, haben nicht Halleluja, gesagt, Halleluja, aber Halleluja. wir alle haben in Danke, unserem Jesus. Herzen. Danke, Jesus. Wir loben dich, Halleluja. wir preisen dich. Halleluja. Für deine Führung, für deine Heilung. Halleluja. Die Praise Freude, dass Jesus. du hast uns gegeben. Thank you, Die Jesus. Entscheidung. Halleluja. Danke, Jesus. കർത്താവെ സ്തുതിക്കുന്നു, ആരാധിക്കുന്നു, മഹത്വപ്പെടുത്തുന്നു. ദൈവമേ നന്ദി. Praise Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. കർത്താവെ ആരാധന, സ്തുതി, മഹത്വം. Hallelujah. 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 Ja, singen wir das, was wir haben vorher gesungen, Lobe den Herrn. Aber wenn wir sagen, Lobe den Herrn, wir müssen nicht Lobe den das Wort, sondern die alle Gnade, alles, was wir haben bekommen, alle Kraft, Freude, Frieden, alles, das muss nachdenken und singen wir das, ja? Nummer 90. Lobe den Herrn, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn. Meine Seele lobe den Herrn. Du sollst es niemals, niemals vergessen, was dir Gutes getan. Du sollst es niemals, niemals vergessen, was dir Gutes getan. Lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn, meine Seele. Lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn. Denn vergibt dir all deine Sünden und heilt all deine Gebrechen. Denn vergibt dir all deine Sünden und heilt all deine Gebrechen. Lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn. Denn erlöst dich von den Verderben, krönt dich mit seinem Erbarmen. Denn erlöst dich von den Verderben, krönt dich mit seinem Erbarmen. Lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn, meine Seele, meine Seele, lobe den Herrn. So Hoch der Himmel über der Erde ist seine Gnade über dir. So hoch der Himmel über der Erde ist seine Gnade über dir. Lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn, meine Seele, lobe den Herrn, meine Seele, meine Seele, lobe den Herrn. Lobe den Herrn, ja, Lobe den Herrn, ja, lobe den Herrn, meine Seele. Lobe den Herrn, ja, lobe den Herrn, ja, lobe den Herrn, meine Seele. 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 Lobe den Herrn. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yeshua Aradhana, thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. nehmen wir Platz.
ഒഴുകിക്കൊണ്ടിരിക്കുന്ന വെള്ളമാണോ അതോ കെട്ടി ഒരു സ്ഥലത്ത് നിർത്തുന്നൊരു വെസലിലെ വെള്ളമാണോ, ഏതാണ് ഏറ്റവും ക്ലിയർ ആയിട്ടുള്ളത്? Ob die fließende Wasser oder gebliebene, stehende Wasser, welche wird das besser sein, klar sein? Die fließende Wasser oder stagnant? Fließende Wasser. Ja, richtig. നമ്മളിവിടെ വചനത്തിൻ്റെ ശക്തിയെക്കുറിച്ച് നമ്മൾ പങ്കുവച്ചു. Wir haben hier über die Power, die Kraft des Heiliges Wort haben wir mitgeteilt. ഈശോ എന്തിനാണ് നമുക്ക് രോഗം തരുന്നത്? Warum hat Jesus uns die Krankheit erlaubt? ഈശോ എന്തിനാണ് നമുക്ക് പ്രതിസന്ധികൾ നൽകുന്നത്? Warum Jesus hat uns die Probleme gegeben? Erlaubt. Dass wir lernen, നമുക്ക് പഠിക്കാനാണ് അതിൽ കൂടെ കടന്നു പോകാൻ യേശുദാസൻ. ഒന്നുകൂടി ക്ലിയർ ആക്കി പറയാൻ പറ്റുമോ? Kann man noch klar sagen, jemand? Warum Jesus erlaubt uns diese Kreuze, diese Probleme, die Krankheiten? Gehorsam werden, stark im Glauben, Gott zum Suchen, ständig gesagt. Dass wir die Probleme lernen und lösen, dass wir uns verbessern. Dass wir verbessern, Probleme lösen. Oft finden wir auch durch Leiden wieder zu Gott. Ja, durch Leiden zu Gott. Okay, die sind alles richtige Antwort. അപ്പോൾ ഒന്നുകൂടി വളരെ വ്യക്തമായിട്ട് ഈശോ എന്തിനാണ് രോഗം വന്നതെന്ന് ബൈബിളിലൊരു സ്ഥലത്ത് പറയുന്നുണ്ട്. Das sind alle richtige Antworten, aber Jesus hat in einer Stelle ganz klar gesagt, warum hat diese Krankheit erlaubt. Ja, für eine Blinde. Ja, nehmen wir Johannes Kapitel 9. Johannes Kapitel 9 nehmen wir. Heilung eines Blinden. Ja. Seite 1195. 1 bis 3, 1, 2, 3, nur 3 Verse. Ja, wir müssen Zusammen lesen wir das, beten wir. 1 bis 3. 1 bis 3. 1 bis 3. Johannes Kapitel 9. Kapitel 9, Alle Johannes. bekommen? ist Ja, das Seite. 1195. Ja, zusammen beten wir. Beten wir. Unterwegs sah Jesus einen Mann, der seit seiner Geburt blind war. Da fragten ihn seine Jünger: Rabbi, wer hat gesündigt? Er selbst oder haben seine Eltern gesündigt, so dass er blind geboren wurde? Jesus antwortete: Weder er noch seine Eltern haben gesündigt, sondern das Wirken Gottes soll an ihm offenbar werden. Jesus antwortete: Weder er noch seine Eltern haben gesündigt, sondern das Wirken Gottes soll an ihm offenbar werden. ദൈവത്തിൻ്റെ മഹത്വം പ്രകടമാകുന്നതിന് വേണ്ടിയാണ്, ദൈവത്തിൻ്റെ പ്രവൃത്തികൾ പ്രകടമാകുന്നതിന് വേണ്ടിയിട്ടാണ് അവൻ അന്ധനായത്. Seine Name zum Verherrlichen, seine Wirke zum Offenbaren. Darum ist er blind geboren.
ഈ വചനത്തിന് വളരെയധികം എൻ്റെ ജീവിതത്തിൽ Ja. വളരെയധികം ഇൻഫ്ലുവൻസ് ഉണ്ടാക്കിയിട്ടുള്ള ഒരു ദിസ് ഹൈലിക വോട്ട് ഹാറ്റ് സോ Beeinflusst in sein Leben. mein Leben. Ich weiß auch das, genau. നിങ്ങൾക്കറിയാം 14 വർഷത്തിന് ശേഷമാണ് ഞങ്ങൾക്ക് ആദ്യമായിട്ടൊരു കുഞ്ഞിനെ ഈശോ നൽകിയത്. Ja, wir Wir haben. haben gewartet für, Sagst du auf Wir Deutsch? haben gewartet 15 Jahren, ungefähr 15 Jahren zu bekommen ein erstes Kind. Unsere Hochzeit war 1985 und ja, Gott hat ein besonderes Millennium-Geschenk In hat 2000. gegeben, 2000. Und nach wieder eine Im 2001 ist unsere noch Tochter eine Geschenk geboren. bekommen. Und ja, bei Geburt, wir wissen das nicht, sie hat ein Problem. Aber nach 2 oder 3 Monaten, oder? 2 Monate. 2 Monaten hat er gesagt, sie ist Down-Syndrom. Und so viele Fragen in meinem Herz Bekommen. So viele Fragen. Damals ich war so ernst gearbeitet für Jesus und so. Und warum? Vielleicht sein die auch das weiß. Ich habe Kopfschmerzen auch gehabt. Weil ich brauche eine Antwort. So, ich habe schon so viel geredet und gestreitet mit Gott. Mit Jesus? Vorne, ja, damals ich war in Akaha, in Labor, als Laborgehilfe gearbeitet. Ja, und durch dieses Wort Gottes, ich habe bekommen eine Befreiung, eine so viele neue Einsicht. Gott hat uns gegeben für die Herrlichkeit. Wie sagt er? Gottes Namen zum Verherrlichen, seine Wirken zum Offenbaren. Er hat einen Satz noch dazu, dass er ist gekommen und hat mir gesagt, ich habe die Antwort bekommen, so hat er mir gesagt. Und mit voller Freude hat er mir gesagt. Und wenn er hat das geredet, er hat das Wort gelesen und das geredet, vorher habe ich schon gespürt, diese Befreiung in ihm. Das ist durch dieses Wort Gottes. Warum? Die Verherrlichen Gottes Wirke zum Offenbaren. Ja? നമ്മളുടെ ജീവിതത്തിലെ എല്ലാറ്റിൻ്റെയും ഉത്തരം ഇതിലുണ്ട്. Die Antwort für unsere alle Fragen, alle Probleme ist in der Wort Gottes. Ja, nun muss man verstehen. Muss man lesen. Muss man beten. Ich sage das, muss man beten, heilige Wort. ഓരോ Wort Gottesum നമ്മളെ ഒരു പുതിയ മനുഷ്യനാക്കാൻ, ഒരു പുതിയ രൂപാന്തരീകരണം തരാൻ കഴിവുള്ള ഒരു മരുന്നാണ്. Jedes Wort Gottes hat diese Kraft, das uns zum Ändern, eine neue Mensch zum Ändern, hat diese Kraft. Das ist Leben und Kraft, Geist und Leben ist das. ഇനി അവിടെയാണ് നമുക്ക് ഒരു കോൺട്രോവേഴ്സലായിട്ടുള്ള കാര്യം വരിക. ഒരുപക്ഷെ നമുക്ക് ശാരീരിക തലത്തിൽ നമുക്ക് ചില രോഗങ്ങൾക്കോ ചില വേദനകൾക്കോ പ്രതിസന്ധികൾക്കോ നമുക്ക് ഉത്തരം കിട്ടിയെന്ന് വരില്ല. Ja, manche Krankheiten, wir bekommen keine Heilung, wir haben keine Antwort. Solche Dinge auch in unserem Leben passieren. ഏറ്റവും വലിയ രോഗസൗഖ്യമേതാ? Welche ist die größte Heilung? Die Seele. Die Seeleheilung und die Seele frei. Ja, എന്നാലും ഏറ്റവും വലിയ രോഗസൗഖ്യത്തിലേക്ക് നമ്മൾ കൊണ്ടുപോകുന്നത് ഏത് പ്രവൃത്തിയാണ് നമ്മുടെ ജീവിതത്തിലെ? എല്ലാത്തിനും നമുക്ക് സൗഖ്യം കിട്ടും. Welche Taten? അതിലൂടെ നമ്മൾ കടന്നു പോകേണ്ടതാണ്. എല്ലാവരും കടന്നു പോകും. മനുഷ്യനായി ജനിച്ചോ അതിലൂടെ നമ്മൾ കടന്നു പോയിരിക്കും. Wann bekommen wir die ganze Heilung, meinst du? അത് സൗഖ്യത്തിൻ്റെ ഇപ്പോൾ നമ്മൾ CT സ്കാനൊക്കെ ചെയ്യില്ലേ? CT സ്കാനൊക്കെ ചെയ്യുന്ന പോലെ ആ ഒരു
അവസ്ഥയിലൂടെ നമ്മൾ കടന്നു പോയിട്ടാണ് നമ്മൾ ഈശോയുടെ അടുത്തേക്ക് എത്തുക. Wie die CT Computertomographie, dass wir durchgehen. So gehen wir durch, nur nachher kommen wir vorne Jesus. ഏറ്റവും വലിയ സൗഖ്യം കിട്ടണമെങ്കിൽ നമ്മൾ ഏതിലൂടെ കടന്നു പോകും? Wir eine richtige Heilung zu bekommen. നമുക്കറിയാം wir müssen durchgehen. ലാസറിനെ ഉയർപ്പിച്ചു കർത്താവ്. Jesus hatte Lazarus aufgeweckt von Toten. Ja? അപ്പോൾ ഏറ്റവും വലിയ സൗഖ്യം എന്ന് പറയുന്നത്, മനുഷ്യൻ്റെ ഏറ്റവും വലിയ സൗഖ്യം എന്ന് പറയുന്നത്, ഈശ്വര അടുത്തേക്ക് എത്താനുള്ള ഏറ്റവും വലിയ സൗഖ്യം കിട്ടുന്നത് ഒരർത്ഥത്തിൽ നാം ചിന്തിച്ചാൽ നാം ഈശോ നൽകുന്ന മരണത്തിലൂടെ കടന്നു പോകണം. Es sagt, dass durch die Tod kommen wir nach zum Jesus, eine richtige Heilung. ഈശോ മരിച്ച് കല്ലറയിൽ കടന്ന് വീണ്ടും ഉയർത്തെഴുന്നേൽപ്പോൾ പുതിയൊരു ശരീരമായി. Wenn Jesus gestorben und dann aufgestanden, ja, dann hat es eine neue Körper, andere Form. ആ ശരീരത്തിന് എവിടേക്ക് വേണമെങ്കിൽ പാസ് ചെയ്യാം. Dieser Körper kann durchgehen, überall. ആ ശരീരത്തിൽ രോഗം ഏൽക്കില്ല. Keine Krankheit wird in ഈശോ diesem Körper. ഉയർത്തെഴുന്നേറ്റിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ നമ്മളും ഉയർത്തെഴുന്നേൽക്കും. Wenn Jesus auferstanden ist, dann werden wir auch aufstehen, sagte im Bibel, Wort Gottes. ഈശോ ഉയർത്തെഴുന്നേറ്റിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ നമ്മളും ഉയർത്തെഴുന്നേൽക്കും. Wir werden auch sicher auferstehen. നമുക്കറിയാം, വിശുദ്ധ അവിടെ എവ പറഞ്ഞു ആത്മാവിൻ്റെ സൗഖ്യമാണ് ഏറ്റവും വലിയത്. കറക്റ്റാണ്, ആത്മാവിൻ്റെ സൗഖ്യമാണ് ഏറ്റവും വലിയത്. Eva hat gesagt, die Heilung des Geistes, das ist die größte, das stimmt es. ഈ ഭൂമിയിൽ ജീവിക്കുമ്പോൾ നമുക്കുണ്ടാകുന്ന വിഷമങ്ങളിൽ ദൈവം ഇടപെടും. ശരീരതലത്തിലും ഭൗതിക തലത്തിലും കർത്താവ് ഇടപെടും. Wenn wir haben die Probleme, Krankheiten, aber Jesus wird interferieren in diese Krankheiten. തീർച്ചയായും സൗഖ്യപ്പെടുത്തും. Sicher wird heilen. നമ്മൾ പ്രാർത്ഥിക്കുമ്പോൾ പരിപൂർണ്ണ വിശ്വാസത്തോടു കൂടി തന്നെയാണ് പ്രാർത്ഥിക്കേണ്ടത്. Wenn wir beten, müssen wir starke Glauben beten, dass wird sicher uns heilen. ഞങ്ങളിപ്പോഴും ലക്ഷ്മേരിക്ക് ഒരു വചനം പറഞ്ഞ് പ്രാർത്ഥിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുകയാണ് പരിപൂർണ്ണ സൗഖ്യം. Wir beten auch für unsere Tochter Lismeri noch jeden Tag mit einem Wort Gottes. Beten wir jeden Tag täglich für die Heilung. അവൾക്ക് വേണ്ടി നൽകിയിട്ടുള്ള പ്രത്യേക വചനമാണ്. Das ist ein Wort Gottes, das Jesus hat uns gegeben, ganz besonders. അത് അപ്പോസ്തല പ്രവർത്തനം 9:34. Apostelgeschichte 9:34 ist das. Aeneas, Jesus Christ heals you. Aeneas, Jesus Christus heilt dich. ആ വചനമാണ് അവൾക്ക് ഈശോ തന്നത്. Diese Wort Gottes hat Jesus mich gegeben, für sie zu beten. പക്ഷെ അവിടെ നമ്മൾ ആലോചിക്കേണ്ട, നമ്മൾ ചിന്തിക്കേണ്ട ഒരു കാര്യമുണ്ട്. സൗഖ്യം ആർക്ക് എപ്പോൾ എവിടെ നൽകണമെന്ന് തീരുമാനിക്കുന്നത് നമ്മളല്ല, ഈശോയാണ്. Aber die Heilung für wem, wann, wie, das ist nicht in unserem Hand. Das lass Jesus entscheiden. ഈശോയുടെ തീരുമാനമാണ്. Lass seine Wille geschehen. Seine Wille ist wichtig als alles. 38 വർഷമായിട്ട് ബത്ശേദ കുളക്കരയിൽ കിടക്കുകയായിരുന്നു. Ja, eine Gelähmte war 38 Jahre auf die neben die Bethesda Teich. അവൻ്റെ ജീവിതത്തിൽ 38 വർഷം കഴിഞ്ഞിട്ടാണ് അവന് സൗഖ്യം ലഭിച്ചത്. Nach 38 Jahren ist geheilt. നമുക്ക് അതിൻ്റെ കോൺട്രാക്സ്റ്റ് മറുഭാഗം ചിന്തിക്കാം. വിശുദ്ധ കൊസ്തുറേസ്യ മരണം വരെ രോഗിയായിരുന്നു. Ja, wir können auch, aber ist geheilt, aber die kleine Teresa von Lisieux, bis zum letzten Moment, sie war krank. പക്ഷേ അവിടെയാണ് എവ പറഞ്ഞ വലിയൊരു പോയിന്റ്, അവൾ ആത്മാവിൽ സൗഖ്യമുള്ളവളായിരുന്നു. Ja, dort liegt dieser Punkt, dass Eva hat gesagt, sie ist geheilt in ihrer Seele. Da ist sie nicht krank. Sie hat diese Krankheit hat sie nicht betroffen in die Seele. ദൈവസ്നേഹത്തെക്കുറിച്ച് ഏറ്റവും കൂടുതൽ ഉൾക്കാഴ്ച കിട്ടിയതും അവൾക്കാണ് കിട്ടിയത്. Über die Liebe Gottes hat kleine Teresa von Lisieux alles offenbart. അതിന് രണ്ട് വശങ്ങളുണ്ട് സൗഖ്യത്തിന്. So für die Heilung zwei Seiten. അത് നമ്മൾ മനസ്സിലാക്കിയില്ലെങ്കിൽ നമ്മുടെ ജീവിതത്തിൽ നിരാശ വരും. Wenn wir das nicht verstehen, dann manchmal sind wir traurig. Ja, wenn wir nicht heilen, dann wir dann traurig.
നമ്മൾ ദൈവത്തിന് ശക്തിയില്ലേ എന്നൊക്കെ ചിന്തിക്കും. Dann fragen wir viele Fragen zu ihm. Warum hört nicht? Hat keine Kraft? നമുക്ക് അത് സമയപരിമിതിയില്ല, കുറച്ച് നമുക്ക് ചിന്തിക്കാം. നമുക്ക് മരുഭൂമിയിലെ പരീക്ഷ, ഈശോയെ പരീക്ഷിച്ച മരുഭൂമിയിലെ പരീക്ഷ ഒന്ന് ചിന്തിക്കാം. Ja, wir haben wenige Zeit, aber versuchen betrachten wir die Prüfung in die Wüste von Jesus, ja? 40 Tage. Ja. ഈശോയോട് ചോദിക്കുന്ന സാത്താൻ എങ്ങനെയാണ്, നീ ദൈവമാണെങ്കിൽ ദൈവപുത്രനാണെങ്കിൽ ഈ കല്ലുകളോട് അപ്പമാകുവാൻ പറയും. Ja, Satan hat zum Jesus gefragt, wenn du der Sohn Gottes bist, dann sag diese Steine zum Brot werden. ഈശോയ്ക്ക് വേണമെങ്കിൽ അപ്പമാക്കാമായിരുന്നു. Jesus kann das tun, wenn will. പക്ഷേ അവിടെ അത് ചെയ്യേണ്ട കാര്യമല്ല എന്ന് ഈശോയ്ക്ക് അറിയാമായിരുന്നു. Aber Jesus hat das gewusst, das ist nicht die Zeit, diese Wunder zu machen, diese Steine zum Brot machen. ഈശോ പറഞ്ഞ അത് നമ്മളിപ്പോൾ ആദ്യം നമ്മൾ ഇന്നത്തെ കൂട്ടായ്മയിൽ വചനത്തെക്കുറിച്ചുള്ള ആ ഒരു കാര്യം തന്നെയാണ് ഈശോയിലൂടെ പുറത്തു വന്നത്. Ja, Jesus hat damals das gesagt. Mit dem Brot lebt ein Ja, വചനം കൊണ്ടുകൂടിയാണ് Nicht ജീവിക്കുന്നത്. nur mit Brot lebt ein Mensch, sondern das Wort von der Mund von Gott kommt. അപ്പോൾ നമ്മൾ രോഗസൗഖ്യം ഒരു പക്ഷേ ദൈവം തന്നില്ലെങ്കിലും നമുക്കിങ്ങനെ പറയാൻ കഴിയണം, ജോബിനെ പോലെ എൻ്റെ എന്താണ് മാംസം അഴിഞ്ഞ് ചർമ്മം അഴിഞ്ഞു പോയാലും ഞാൻ ദൈവത്തെ അതിൽ കാണും. Ja, wenn wir Heilung nicht bekommen, dann auch wie Job sollen wir sagen, wenn meine Haupt verderbt, ich sehe Gott in das. അങ്ങനെ പറയുമ്പോൾ ഇത് തമാശയല്ല, ഇത് ബൈബിളിലുള്ളതാണ്. Das ist kein Spaß, aber das steht in der Bibel. Sagt, das ist egal, was mir passiert. Ich sehe meinen Gott in meine, verdorbene Haupt. എൻ്റെ ചർമ്മം അഴുകി ഇല്ലാതായാലും ഞാൻ ദൈവത്തെ കാണും. ആ വചനം പഠിച്ചു വയ്ക്കുന്നത് നല്ലതാണ്. കാരണം നമ്മുടെ ഈശോ ചെയ്ത് സാത്താൻ ഓടിക്കാൻ ചെയ്ത് വചനത്തിനോടെയാണ് ഈശോ സംസാരിച്ചത്. അടുത്തരാം. ഈശോ വചനത്തിലൂടെയാണ് സാത്താനെ ഓടിച്ചത്. Ja, Jesus hat durch Wort Gottes Satan weggelassen, oder? Ja. Ich hoffe, dass Sie verstehen schon, was ich übersetze. Nehmen wir Hiob, erste Kapitel. Hiob, erste Kapitel nehmen wir. Erste Seite. Wer das bekommt, sagt die Seitennummer. Zweite Kapitel. Zweite Kapitel. 586 Seitennummer. Hier Bewährung, ne? Kapitel 2. Kapitel 2. Job. Hiob. 1 bis 10. 1 bis 10. വായിച്ചോ? 1 bis 10. Lesen wir zusammen das? Ja, Kapitel 2. Zusammen. Nun geschah es eines Tages, da kamen die Gottessöhne, vor den Herrn hinzutreten. Unter ihnen kam auch der Satan, vor den Herrn hinzutreten. Da sprach der Herr zum Satan: Woher kommst du? Der Satan antwortete dem Herrn: Die Erde habe ich durchstreift, hin und her. Der Herr sprach zum Satan: Hast du auf meinen Knecht Hiob geachtet? Seinesgleichen gibt es nicht auf der Erde, so untadelig und rechtschaffen.
er fürchtete Gott und meidet das Böse. Noch immer hält er fest an seiner Frömmigkeit, obwohl du mich gegen ihn aufgereist hast, ihn ohne Grund zu verderben. Der Satan antwortete dem Herrn und sagte: Haut um Haut, alles, was der Mensch besitzt, gibt er hin für sein Leben. Doch streck deine Hand aus und rühr an sein Gebein und Fleisch. Wahrhaftig, er wird dir ins Angesicht fluchen. Da sprach der Herr zum Satan: Gut, er ist in deiner Hand. Nur schone sein Leben. Der Satan ging weg vom Angesicht Gottes und schlug Hiob mit bösartigem Geschwür von der Fußsohle bis zum Scheitel. Hiob setzte sich mitten in die Asche und nahm eine Scherbe, um sich damit zu schaden. Da sagte seine Frau zu ihm: Hältst du immer noch fest an deiner Frömmigkeit? Lästere Gott und stirb. Er aber sprach zu ihr: Wie eine Törin redet, so redest du. Nehmen wir das Gute an von Gott, sollen wir dann nicht auch das Böse annehmen? Bei all dem sündigte Hiob nicht mit seinen Lippen. ഭാര്യ പോലും ഇയ്യോബിനോട് പറഞ്ഞു, നിങ്ങൾക്ക് ഈ അവസ്ഥയിൽ നിങ്ങൾ ദൈവത്തിനെ സ്തുതിക്കുന്നത് അല്ലെങ്കിൽ ദൈവത്തിനോട് കൂട്ടുചേരുന്നത് എന്തിനാണ്? Seine eigene Frau hat auch zu ihm gesagt: Warum machst du das? Warum lobst du Jesus? Warum bleibst du an Gott? ഇതുപോലെ നമ്മുടെ ജീവിതത്തിൽ ഒരു പക്ഷേ ഉണ്ടായിരിക്കും. In unserem Leben auch solche Situationen. Und alle gegen uns auch können alle unseren sagen, gegen Gott zum Sagen und sterben. Ja, wir haben wenige Zeit. ഈ അവസ്ഥയിലും നമ്മുടെ സമയപരിമിതി കൊണ്ട് സബ്ജക്റ്റ്. Ja, ist egal, in unserem Leben passiert. Ja, wir können jetzt aufstehen und alles in unserem Leben kommt. Sowieso, wir können jetzt denken, wir sind nicht in der Situation, wie Hiob ist. Ja, wir sind gesundheitlich nicht in der Situation, wie Hiob ist. Und in solcher Situation, Hiob hat es so gesagt: Es ist egal, wie mir passiert, ich werde Gott loben und preisen. Okay. So, in unsere Krankheiten, alles geben wir in seinem Hand. സാൽമൻ 149-150 ഒരുമിച്ച് പ്രാർത്ഥിക്കാം, സ്തുതിക്കാം. 5 മിനിറ്റ്. സാൽമൻ 150. Nehmen wir Psalmen 150. Das ist der kleinste Psalmen. Psalmen 150. Denken wir alle unsere Krankheit, alle Probleme, alle Sorge. Wir offer vorne das Wort Gottes. 150. 690. Seite 690. Okay? Zusammen beten. Halleluja. Lobt Gott in seinem Heiligtum. Lobt ihn in seiner mächtigen Feste. Lobt ihn für seine großen Taten. Lobt ihn in seiner gewaltigen Größe. Lobt ihn mit dem Schal der Hörner. Lobt ihn mit Harfe und Zither. Lobt ihn mit Pauken und Tanz. Lobt ihn mit Flöten und Saitenspiel. Lobt ihn mit hellen Zimbeln. Lobt ihn mit klingenden Zimbeln. Alles, was atmet, lobe den Herrn. Halleluja. Yeshua Nami, Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah.
നന്ദി ദൈവമേ, നന്ദി പരിശുദ്ധാത്മാവേ, നന്ദി. ഹല്ലേലൂയ. Wir preisen dich, wir loben dich. Halleluja. Wir preisen dich, loben dich für alle Dinge. Halleluja, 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 Halleluja. Wir preisen dich. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Wir preisen dich, loben dich. Halleluja. Halleluja, Halleluja. Wir preisen dich, loben dich. Danke, Jesus. Danke, Jesus. Halleluja. Danke, Jesus. Danke, Jesus. Halleluja. Halleluja, Halleluja. Halleluja, Halleluja. Danke, Jesus. Danke, Jesus. Danke, Jesus. Halleluja, Halleluja. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Und gebenedeit ist der Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes.